Du willst leben? Dann bleib hier! Guck mal wirklich an, was die Realität ist! Na schön, deine Mutter ist ein verdammter Alkoholiker und kann nicht die Finger von dir lassen, schön. Deine andere Mutter stirbt an Krebs und du willst leben! 16 Jahre, Junge! Jetzt stellst du dich hier einfach so hin und behauptest jetzt einfach, ich werde immer schon mehr wert gelebt, als dein eigenes Leben! Das warst du! Und ihr... Für Entschuldigungen ist es jetzt zu spät, Junge. Ich hab gesagt, ich brauch deine verschissene Entschuldigung nicht, dafür ist es jetzt zu spät. Entschuldigung. Nicht? Ich geb gar nichts zu entschuldigen. Ja. Ich geb gar nichts zu entschuldigen.